Hallöchen. Heute ist irgendwie wieder so ein Happy Tag bei mir. Weiß nicht, ob es an den Energien liegt oder daran, dass ich gerade einen Marmorkuchen gebacken habe. Falls du es noch nicht wusstest, ich liebe Kuchen. Und genauso liebe ich auch Kartenlegen. Dafür sind wir hier. Und deswegen holen wir uns jetzt eine Botschaft ab. Let's go! Was dürfen wir heute erfahren? Gar nichts. Ich habe dir heute nichts mitzuteilen. Sieht fast so aus. Gut Ding braucht Weile, heißt es. Was haben wir hier? Die 9 der Schwerter. Die 6 der Schwerter. Das sieht ja gut aus. Die 5 der Stäbe. Die 8 der Stäbe. Die 10 der Münzen, der Ritter der Schwerter und der Turm. Okay, ich habe schon die perfekte Überschrift quasi für diese erste Reihe. Hier macht sich jemand auf den Weg durch die Hölle. Bah. Krass. Wir haben ja eine Situation von oder eine Person befindet sich hier in einer Situation, eine Art Sackgasse, wo es nicht mehr weitergeht. Sorgen, Probleme, Gedankenkarusselle, gewisse Situationen, ob jetzt nun beruflich, freundschaftlich, familiär oder liebestechnisch, spielt keine Rolle. Jemand ist in einer Situation, in einer ausweglosen Situation eventuell, wo es einfach nicht mehr weitergeht. Ja, ausweglos, es geht nicht mehr weiter, es geht nicht mehr voran. Rückwärts ist keine Option, funktioniert nicht. Ja, wir sind hier, um immer weiter zu gehen. Und hier fällt anscheinend eine Entscheidung, beziehungsweise vielleicht ist es auch so, bei den ein oder anderen oder in den ein oder anderen Situationen, dass man irgendwo rausgepresst wird. Wenn es jetzt zum Beispiel im Beruf irgendeine Situation gibt, irgendein Problem gibt, man kommt dann nicht weiter, aber man kommt nicht in die Bewegung, man geht nicht in die Aktion, dann kann es halt sein, wenn dein Leben in eine andere Richtung verlaufen möchte, dass du dann plötzlich eine Kündigung bekommst. Beispielsweise. Natürlich ist es im ersten Moment eine schlimme oder eine belastende Situation, gerade wenn man nicht damit gerechnet hat, wenn man vielleicht gerade nicht weiß, wie es weitergeht. Und dann ist es aber so, dass das Leben einen quasi da so rauspresst. Man ist vorher freiwillig nicht den Schritt gegangen, also wird man jetzt gegangen. Okay? Also, das war jetzt nur ein Beispiel mit dem Beruf, kann natürlich aber auch auf jegliche Lebenssituation oder auf jeglichen Lebensbereich zutreffen. Hier entsteht ein Konflikt. Ein Konflikt im Innen genauso wie im Außen. Also es kann sein, dass hier im Außen, dass es zu Streitgesprächen kommt auf kommunikativer Ebene, dass man hier Briefe hin und her schreibt. In gewissen Situationen habe ich ja auch die Energie, wo ein Anwalt noch zugeschaltet wird, wo es übers Gericht läuft etc. pp. Aber im Großen und Ganzen geht es hier um die Energie des Konflikts, um die Energie des über sich hinauswachsens, sich der Situation stellen, sich dem Kampf stellen.
Der eine Weg ging hier nicht weiter. Und das Schöne aber an diesem Leben ist, egal welche Türe sich schließt, egal welcher Weg zu Ende ist, es ist immer schon die nächste Türe in Sicht. Es ist immer schon der neue Weg vor unseren Füßen, den wir beschreiten können, wann auch immer wir bereit dazu sind. Also die nächste Zeit wird hier sehr, sehr viel passieren. Auf dem Weg in die Fülle, auf dem Weg in das Glück, auf dem Weg in die Ruhe. Ja, der Weg führt in die Ruhe, aber bis dahin gibt es noch so die ein oder anderen Herausforderungen, die ein oder anderen Prüfungen. Ich möchte nicht bestreiten, dass das hier unter Umständen ein ziemlich harter und steiniger Weg sein kann. Gleichzeitig muss ich aber betonen, dass das Ergebnis daraus, das ist es wert, definitiv. Weil wir haben hier eine ziemlich krasse Energie. Es kann hier was Unerwartetes kommen. Es kann hier was Scheußliches kommen. Also wirklich eine Situation, du denkst, es ist alles in Ordnung. Oberflächlich natürlich. Vielleicht hat dir dein Herz oder deine Intuition, dein Unterbewusstsein schon lange verraten, dass dieser Weg nicht mehr passt. Und oberflächlich hast du aber dann vielleicht festgehalten oder dich in dieser Komfortzone gefangen gehalten. Ja, das kann auch sein. Und dann kommt so ein Überraschungsturmmoment. Das können große Sachen sein, das können kleine Sachen sein, einzeln oder gleich in einer geballten Ladung. Was es auch immer ist. Der beste Weg hindurch ist wirklich offenherzig und frontal darauf zu rennen. Und dann vielleicht ein bisschen schneller rennen, damit man schneller durch ist, ja, aber erwarte das Unerwartete. Ein knallharter Weg, ein Weg durch die Hölle ins Paradies. Puh, okay, ich muss mich mal kurz sammeln. Ich weiß nämlich gerade gar nicht, wie wir jetzt hier weiterschauen wollen, weil ich meine, was zu tun ist klar. Sei dir bitte darüber bewusst, egal wie schwer diese Situation hier ist, in der du gerade steckst oder die noch auf dich zukommt. Je mehr du in die Ablehnung gehst, je mehr du den Kopf in den Sand steckst, je mehr du dich davor verschließt, desto länger und härter wird dieser Weg. Was passiert? Du gehst in den Rückzug, du gehst in den Widerstand. Ja? Du sagst hier nein und ich will nicht und ich kann nicht und was weiß ich. Und dann wird die Energie aber stärker, sie wird fordernder, weil das sieht so aus, als wäre das hier der nächste Schritt, als wäre das hier der Weg aus dieser alten Situation raus. Und um in die Ruhe zu kommen, um Frieden zu finden, gibt es nur den einen Weg, sich der Situation zu stellen. Hab den Mut, dir kann nichts passieren. Und es spielt keine Rolle, ob du gerade schon weißt, was danach kommt, oder ob du komplett planlos bist. Es spielt wirklich keine Rolle. Hab Vertrauen in dein Leben, hab Vertrauen in deine Kraft, in deine Macht und hab auch so ein bisschen Vertrauen ins Universum, in die große Kraft, in Gott, die Engel, in das Schicksal, an was auch immer du glauben magst. Ja, wir nehmen hier einfach mal noch ein paar weitere Energien mit. Ich sag's dir ganz ehrlich, der Zustand an sich
ist nicht schön. Der Zustand an sich ist teilweise wirklich oder kann teilweise wirklich grässlich sein. Aber wie ist es in irgendwelchen Schulaufgaben oder Abschlussprüfungen? Man büffelt darauf hin und dann ist dieser Schockmoment und dann diese Ungewissheit, schaffe ich es nicht, habe ich es jetzt geschafft und dann kommt die Erlösung. Und die gleiche Energie ist eigentlich in sämtlichen Lebensaufgaben, vor sämtlichen Herausforderungen, wenn man steht oder wenn man die Lebensprüfungen, die Prüfungen des Lebens schreibt. Das, was danach kommt, da kann man sagen, das war es definitiv wert. Behaupte ich jetzt einfach mal. Der Schatten in dir hat schon so lange gezuckt und gezittert. Der Weg ins Licht führt zwangsweise durch die Dunkelheit. Wenn du die Dunkelheit nicht durchlebt hast, kannst du das Licht auch nicht erkennen. Wir sprechen hier von Wegen und Türen und Lösungen. Schau mal, hier ist der Schlüssel. Hier ist die Feder, der Ring, der Weg und hier unterm Deck zeigt sich noch die Türe. Wenn das nicht Bestätigung genug für dich ist, diesen Weg zu beschreiten, den Mut zu haben und die Hoffnung zu haben, also den Mut zu haben, diesen Weg zu beschreiten, zu durchschreiten, egal wie schwer es wird, und die Hoffnung zu haben und das Wissen und das Vertrauen zu haben, dass hinterher alles gut ist. Let's go. Das bringt neue Stärke, das bringt ein neues Bewusstsein, das bringt Offenbarungen, Erkenntnisse, eine Leichtigkeit. Der Weg liegt vor dir. Gehe ihn mit deinem ganzen Herzen. Und es werden sich immer ein Leben lang irgendwelche Herausforderungen zeigen. Wir werden immer vor irgendwelchen Prüfungen stehen. Ja, dafür sind wir auch hier. Ja, das gehört zum Leben dazu, das ist das ewige Auf und Ab. Und wie will man das Licht und die Leichtigkeit genießen, wenn man nie durch die Schatten gewandelt ist? Lass mich noch eine Seelenbotschaft abholen für dich. Manchmal braucht man solche schicksalhaften Turmmomente, wenn man es selber nicht schafft, sich von seinem alten Weg zu lösen. Also wenn man zwar weiß, ich gehöre hier schon lange nicht mehr hin, ich bin hier nicht am richtigen Platz, ich bin hier einfach nicht glücklich, aber man schafft den Absprung nicht. Dann kommen manchmal so ein paar Engelchen vorbeigeflogen und geben uns den richtigen Tritt, damit wir diesen Schritt endlich wagen müssen. So, ich habe hier ein paar Kärtchen bekommen, eine Menge, aber gut, nehmen wir. Also, zum einen, wenn du das Gefühl hast, du kommst hier nicht zurecht, wenn du meinst, diese Herausforderung, diese Prüfung ist zu groß für dich, als erstes möchte ich dir sagen, das ist dein Leben. Und es ist nicht irgendwie eine Macht von außen, die dir irgendwas überstülpt. Nein, sei dir darüber gewiss, egal was dir widerfährt, keine Aufgabe wird dir gegeben, die du nicht bewältigen kannst.
Das Leben vertraut dir, vertraue du auch dem Leben, okay? Das ist mal das eine. Und wenn du aber dann sagst, so, hey, ich pack das nicht alleine, ich bin gerade blind vor lauter Probleme und Sorgen, such dir gerne Hilfe. Nimm Hilfe an. Geh raus und sag, was du brauchst. Ob das jetzt ist im geistigen Sinne, ja, dass du Fragen stellst und Antworten erhältst, oder auf der realen Ebene, auf der weltlichen Ebene, dass du dir da Hilfe und Unterstützung suchst. Du hast das Recht dazu, also nimm's dir. Gut, was haben wir hier? Problemsituationen können öfter mal das ganze Weltbild in uns und um uns herum verändern. In die negative Richtung. Sei bitte vorsichtig, wie du gerade sprichst. Und zwar in zwei Richtungen. Einmal mit dir selbst und einmal nach außen. Okay? Sagen wir mal, da ist gerade eine große Situation familienintern, im Freundeskreis, im beruflichen Umfeld, in der Partnerschaft. Und du fängst gleich an dir zu zweifeln oder dich runterzubrettern, dass du alles falsch gemacht hast, du hast es dir hier verkackt, du hast es dir verdorben, sonst irgendwas, dann ist das eine schlechte Energie, die du dir selbst überstülpst. Bitte nicht. Und genauso wenig aber diese Wut oder diese Negativität nach außen bringen, indem du quasi dann andere Menschen beschimpfst oder sonstiges. Es ist ein allgemeines Reading. Ich kenne deine persönliche Situation nicht, deswegen möchte ich mir nicht so viel herausnehmen, dir irgendwas zu raten. Ich möchte nur sagen, spür dich bitte rein, weil alles, was man aussendet, egal ob jetzt nach innen oder nach außen auf der realen Ebene, es kommt immer alles zurück. Und das, was wir an Negativität erschaffen, das bekommen wir auch wieder zurückgeschleudert. Wähle deine Worte also mit Bedacht. Dann haben wir noch hier die Wunscherfüllung. Wünsche und Träume werden jetzt wahr. Und ja, ob du es glaubst oder nicht. Zum Beispiel nochmal zurück zur Situation mit der Kündigung. Vielleicht hast du dir schon lange vorher gewünscht, dass du dieses oder jenes machen möchtest, eine komplett neue Richtung oder was auch immer deine Träume und Wünsche sind. Und du hast es nicht geschafft, den ersten Schritt zu gehen. Du hast nicht geschafft, diesen neuen Weg zu beschreiten. Also hat das Leben gesagt, bam, hier, jetzt musst du, weil das ist dein wahrer Weg, das ist dein Herzenswunsch. Also folge diesem Wunsch bitte. Folge deiner Intuition. Und dann kommt hier der richtige Zeitpunkt, dass sich diese Wünsche, diese Träume erfüllen. Durch dein Zutun natürlich, ja, also kommt nicht einfach hier so ein Geldbetrag vom Himmel gefallen, also im Normalfall, oder plötzlich steht eine Villa vor deiner Nase oder deine große Liebe oder sonstiges, ja, also es ist immer ein Energieausgleich, immer ein Geben und Nehmen. Genau, erweitere dich, erhalte deine Offenbarungen, deine Erkenntnisse, fühle und spüre, was in dir und um dich herum los ist. Kurz gesagt, folge deiner Intuition unter allen Umständen. Sei bewusst und wachsam. Oder ist noch was? Umgebe dich mit Menschen, die dich aufbauen können, die dich stützen können. Und schmeiß alles weg um dich herum, das dich runterzieht. Unter dem Deck haben wir nochmal den Hinweis auf die Selbstliebe bzw. Selbstannahme. Wie wir vorhin auch schon gesagt haben, pass auf, wie du mit dir selber sprichst oder wie du über dich selbst denkst. Das fällt immer im Negativen auf dich zurück. Ja, also wenn natürlich hier negative Gedanken oder Worte im Umschwung sind.
Nimm dich an mit all deinen Stärken und Schwächen, mit all deinen Ecken und Kanten und vor allem vertraue auf deine Größe, vertraue auf deine Kraft, vertraue auf deine Macht. In diesem Sinne, alles Liebe für deinen Weg. Ciao, ciao.